Willkommen zum Space Talk, der Sendung, die das Weltall zu uns auf die Erde holt. Mein Gast heute im Studio ist Maria Schönbächler. Sie ist Kosmochemikerin an der ETH Zürich und sie befasst sich intensiv mit dem Sonnensystem. Herzlich willkommen, Maria. Hallo. Kosmochemikerin. Wie muss ich mir das vorstellen? Stehst du da im Labor und hast so Reagenzgläschen, die du ineinander gießt, oder wie sieht das aus? Als Kosmochemikerin macht man tatsächlich chemische Analysen. Nur nimmt man da natürlich extraterrestrisches Material und nicht irdisches Material. Und wir machen tatsächlich sowas wie mit Reagenzgläschen. Wir haben nur andere Gefäße, modernere Gefäße. Und wir haben natürlich auch ganz spezielle Maschinen, die recht einmalig sind, zum Teil weltweit hier an der ETH. Und mit welchen Forschungsfragen befasst du dich? Also mein Hauptforschungsgebiet, das ich am meisten liebe, wo mein Herz für schlägt, ist wirklich die Entstehung des Sonnensystems und dieses zu erforschen mit Meteoriten. Jetzt das Sonnensystem, wir kennen das alle von der Schule, 8 Planeten, früher waren es mal 9, aber es gibt ja noch viel mehr Material, das da herumschwirrt. Was findet man da so alles? Ja, das stimmt. Es gibt noch viele kleinere Körper, Asteroide. Zum Beispiel zwischen Mars und Jupiter gibt es den Asteroidengürtel und da kreisen viele kleinere Körper, sogenannte Asteroiden oder auch ein Zwergplanet, um die Sonne. Und davon gibt es sehr viele. Und Meteorite, also mein Gebiet, wo ich wirklich, wo mein Herz dafür schlägt, da hat man Proben von diesen Asteroiden und kann damit die Entstehung des Sonnensystems erforschen. Stichwort Meteoriten. In den Medien hört man immer wieder eben diesen Begriff, aber auch den Begriff Meteor oder Sternschnuppen. Das kennen wir alle, wenn man am Abend raufschaut und diese Leuchtspuren sieht. Was ist da der Unterschied? Also Meteorite, das ist Material, das vom Himmel gefallen ist. Sternschnuppe, wie du schon gesagt hast, das kennt man. Und jeder Meteorit ist in einer solchen Sternschnuppe runtergekommen. Nur wenn man Material hat am Boden, muss es eine große Sternschnuppe gewesen sein. Das meiste Material, das in die Erdatmosphäre eindringt, ist kleiner, macht eine Sternschnuppe und verglüht dann. Das heißt, es kommt gar nicht auf die Erdoberfläche. Jetzt dieses Material, du hast vorhin schon Asteroiden und so angesprochen. Woher kommen dann diese Meteoriten hauptsächlich? Also die meisten Meteorite, die vom Himmel fallen, die kommen wirklich ursprünglich vom Asteroidengürtel, von solchen Asteroiden. Aber es gibt auch Meteorite vom Mond, vom Mars. Das heißt, diese kann man dann gebrauchen, um den Mond zu erforschen und Mars zu erforschen. Diese Meteoriten, die fallen vom Himmel herunter. Ist das nicht gefährlich, dass ich da getroffen werden könnte? Nein, also die Wahrscheinlichkeit, einen Autounfall zu haben oder in einem Flugzeug ums Leben zu kommen, ist wesentlich geringer. Also es gibt sehr wenige Meteorite, die pro Jahr, oder Sternschnuppen, die groß sind, die pro Jahr runterkommen. Die Erde ist ja hauptsächlich vom Wasser bedeckt, also die meisten gehen sowieso ins Meer. Und wie gesagt, die Wahrscheinlichkeit, dass man verletzt wird durch so einen Fall, ist extrem gering. Oder man kann es auch anders anschauen, zum Beispiel in der Schweiz hat man bis jetzt 11 Meteorite gefunden. Das sind 11 Fälle, die man hatte. Ja, also nicht sehr viel. Nicht sehr viel. Aber trotzdem, wenn wir von diesem Material sprechen, was kommt da pro Tag herunter? Das ist eigentlich sehr viel. Also die Wissenschaftler schätzen, dass etwa 40 Tonnen pro Tag herunterkommt. Aber das meiste ist feiner Staub, der in die Erdatmosphäre eindringt und da auch verglüht. Ein Teil davon kommt auf die Oberfläche, aber Meteorite selber, da gibt es extrem wenige, die ihren Weg auf die Erdoberfläche finden. Wenn ich in meinen Garten rausschaue, da liegen verschiedene Steine herum. Wie kann ich jetzt einen normalen Stein von meinem Garten von einem Meteoriten unterscheiden? Je nachdem, welche Steine da rumliegen, ist das einfach oder schwierig. Also wenn man irgendwo ist, wo es viel Kalk hat, das ist so ein helles Gestein, da ist es einfach zu sehen, was Kalk ist und was ein Meteorit ist. Weil die Meteorite, wenn sie da als Sternschnuppe herunterkommen, durch die Reibung mit der Luft werden sie erhitzt, nur an der Oberfläche.
und das Material schmilzt. Wenn es dann auf den Boden kommt, abgeschreckt wird, gibt es eine ganz feine Schmelzkruste auf der Oberfläche des Meteoriten. Und diese Schmelzkruste ist normalerweise schwarz. Das heißt, wenn man ein ganz schwarzes Gestein hat, gibt es die Möglichkeit, dass es ein Meteorit ist. Aber es gibt auch andere schwarze Gesteine. Also es ist nicht ganz so einfach. Du hast ja uns Meteoriten mitgebracht. Ich glaube, der eine, der hat ja so eine Kruste. Vielleicht kann man das auch ein bisschen zeigen. Genau. Also was ist jetzt das für ein Meteorit? Also das ist ein Eisenmeteorit. Man hat hier die Oberfläche ein bisschen angeätzt und man sieht hier diese Strukturen. Diese Strukturen sind beim Abkühlen von diesem Eisen entstanden, aber auf dem Asteroiden, nicht auf der Erde, weil diese Strukturen brauchen Millionen von Jahren, damit sie entstehen können. Und außen, das Schwarze, das ist die Außenschicht. Genau, das Schwarze, das man hier sieht, auch ein bisschen glänzig, das ist die Außenschicht, die aufgeschmolzen wurde und dann abgeschreckt. Und man sieht, man sieht es nicht, es ist eine ganz feine Kruste, die auf der Oberfläche ist. Welche Meteoriten sind denn für euch besonders interessant? Das kommt ein bisschen auf die Fragestellung drauf an. Also ich beschäftige mich vor allem mit der Entstehung der Planeten. Und darum suche ich vor allem Material von Asteroiden. Asteroiden, die jetzt eben im Asteroidengürtel um die Sonne kreisen. Warum ist das spannend? In diesem Gebiet hätte eigentlich ein Planet entstehen sollen, aber die große Gravitationskraft von Jupiter hat das nicht erlaubt. Wir haben nur die Planetenbausteine, die immer noch da seit 4,5 Milliarden Jahren um die Sonne kreisen. Und das heißt, wenn wir diese analysieren, können wir etwas darüber lernen, wie sich die Planeten und auch die Erde gebildet haben. Also das finde ich super spannend. Gleichzeitig wirklich wertvolle Meteorite, wo man auf dem Markt viel bezahlt für, sind die vom Mond und vom Mars, weil die einfach sehr selten sind. Und die sind natürlich auch super spannend, weil man damit den Mond erforschen kann, wie ich schon gesagt habe, oder etwas über den Mars lernen kann. Du hast auch noch ein anderes Exemplar mitgebracht. Du hast das Stichwort Mond gegeben. Was ist jetzt das genau für ein Stück? Das ist ein Stück vom Mond, das in der Wüste gefunden worden ist, also in der Sahara. Und man sieht hier viele kleine Stücke. Das ist eine sogenannte Brekzie. Das kommt von der Mondoberfläche. Die Mondoberfläche wird bombardiert mit Material, weil es gibt keine Atmosphäre, wo alles verglüht, und dadurch wird das Material zertrümmert. Man hat diese Gesteinsbruchstücke, die nachher wieder zu einem Gestein zusammengeschmolzen wurden. Das sieht für mich jetzt so ein bisschen ähnlich aus wie, ich erinnere mich an eine Schulreise mit dem Lehrer, wo wir da solches Material gefunden haben, wo auch verschiedene Steine zusammen in einem Gestein gewesen sind. Du weißt trotzdem, dass das Mond ist. Weshalb weißt du das? Also, das eine ist, wenn man den in der Wüste findet, wenn das eine braune Wüste ist, dann kann man wieder gehen und schauen, gibt es eine Schmelzkruste. Das ist so optisch. Aber wenn man es wirklich bestätigen will, muss man das im Labor analysieren. Zum Beispiel, wenn ein Gesteinsbrocken im Weltall unterwegs ist, gibt es die kosmische Strahlung. Es wird bestrahlt. Ist auch ein Problem für Astronauten, ist nicht gesund für den Menschen. Bei den Meteoriten ist das genauso. Und diese Bestrahlung produziert dann neue Atome. Und wenn man diese Atome nachweisen kann, kann man nachher berechnen, wie lange das Material im Weltraum unterwegs gewesen ist. Zum Beispiel beim Mond hier kann man das auch berechnen und zeigen, es ist ein Meteorit. Und dann bei den Mondgesteinen hat man einen Vergleich zu den Apollo-Proben. Also wir hatten vor etwas mehr als 50 Jahren die Missionen zum Mond, die haben Gestein zurückgebracht und das kann man dann vergleichen mit Mondgesteinen. Und da weiß man dann auch zum Beispiel jetzt von diesem Stück, woher vom Mond das etwa kommt? Das ist ein Problem. Nein, man weiß das nicht wirklich, von welchem Gebiet das kommt. Man weiß, dass es von der Oberfläche kommt, weil es so Gesteinstücke hat. Aber wo genau das herkommt, weiß man nicht. Du hast jetzt dieses Material mitgebracht. Woher bekommt ihr dieses Material, das ihr dann für die Forschung braucht? Ja, das gibt es verschiedene Quellen. Also ich habe ja hier ein Wüstenmeteorit gezeigt. Diese
kann man zum Teil auf dem freien Markt kaufen, weil es gibt Meteoritenjäger oder zum Beispiel Beduinen, die in der Wüste unterwegs sind, die diese Meteorite erkennen und dann auch verkaufen. Aber die meisten Meteorite, die wir haben, kommen aus Sammlungen, zum Beispiel vom Naturhistorischen Museum in Wien, in London oder Smithsonian in der USA. Die haben große Sammlungen von verschiedenen Meteoriten. Wenn man ein Projekt hat, das man gerne machen möchte, kann man da einen Antrag schreiben und fragen, oh, wir hätten diese Forschung, die wir gerne machen würden, könnten wir ein bisschen von diesem Meteorit haben. Und wenn die finden, die Forschung ist gut, bekommt man das auch. Ja. Das andere ist noch die Antarktis. Da findet man auch extrem viele Meteorite, wenn man am richtigen Ort sucht. Und da gibt es Sammlungen, wo man auch beantragen kann, um solche Meteorite zu bekommen. Jetzt eben, du bekommst solche Meteorite, du hast die dann im Labor. Ich nehme an, ein Mikroskop allein reicht da nicht, um das zu analysieren. Nein, wobei das ist der erste Schritt. Zuerst schaut man es an, optisch, auch ein Mikroskop. Und dann das nächste ist wirklich die Chemie zu analysieren. Das heißt, aus welchen Elementen besteht das? Wie ist das aufgebaut? Und daraus kann man dann eine geologische Geschichte ableiten. In unserem Labor, wir sind darauf spezialisiert, verschiedene Atomsorten hochpräzise zu messen. Und da kann man zum Beispiel auch Alter bestimmen. Also von solchen Analysen hat man auch bestimmt, wie alt das Sonnensystem ist. Diese 4,5 Milliarden Jahre, die du vielleicht auch kennst, die kommen aus Meteoritenanalysen. Das Sonnensystem erstreckt sich über Millionen von Kilometern und ihr erforscht dann so im Kleinen. Wie kann man dann diese kleinen Ergebnisse, sage ich jetzt mal, hochrechnen und etwas über das Sonnensystem aussagen? Wie funktioniert das? Das ist eine sehr gute Frage. Es ist spannend, dass man, wenn man so ein Meteorit hat, einen ganz kleinen Punkt analysiert und dass uns so große Schlussfolgerungen zulassen. Ich meine, ein Teil davon, zum Beispiel wenn man datiert, ist wirklich, dass man eine Probe halt hat und da gibt es zum Beispiel Uranisotope. Man weiß, Uran ist nicht stabil, zerfällt mit einer Uran zerfällt mit einer gewissen Halbwertszeit und von dem kann man dann das Alter bestimmen. Das heißt, man hat dann zwar einen kleinen Teil der Probe analysiert, aber aus dem kann man wirklich Alter bestimmen und dann kann man es kombinieren mit Modellen, mit physikalischen Gesetzen, um dann das große Bild zu verstehen. Jetzt, wie muss man sich eure Labors vorstellen? Wie sieht das aus bei euch? Also ein Teil davon ist ein Hochreinraumlabor, um das richtig auszudrücken. Das heißt, da haben wir wirklich ein Labor, wie man sich es ein bisschen vorstellt, ein Chemielabor, aber wir filtern die Luft, die da reinkommt. Der Grund dafür ist, wir möchten ja die Meteorite analysieren und nicht das Staub im Labor, um Kontamination zu verhindern. Um diese hochpräzisen Analysen zu machen, müssen wir die verschiedenen Elemente herausseparieren. Das ist in einem solchen Labor. Und dann haben wir die Massenspektrometer. Da messen wir dann, wie viel von diesen Atomen drin sind. Und das sind sehr moderne Maschinen. Und diese Maschinen, die sind ja offenbar begehrt, weil ihr habt auch Forscherkollegen aus der ganzen Welt, die zu euch kommen. Weshalb? Also wir haben zum Teil Maschinen, die wirklich Eigenbau sind, die es nur an der ETH gibt und die Dinge messen können, die man sonst nicht messen kann, nirgendwo in einem anderen Labor. Und der ganze Maschinenpark, den wir haben, wenn man es so nennen will, ist top-notch. Das heißt, es ist recht außergewöhnlich, diese Kombination zu haben und was man dann damit machen kann. Man möchte ja Forschung machen, die neu ist, nicht messen, was andere schon gemessen haben. Ihr untersucht ja nicht nur Meteoriten, sondern ihr habt auch Proben von Asteroiden. Meteorit, Asteroid, vielleicht kannst du da auch ganz kurz sagen, was da der Unterschied ist. Also ich habe gesagt, dass zum Beispiel zwischen Mars und Jupiter dieser Asteroidengürtel ist, da gibt es viele Körper, Asteroiden, die darum kreisen. Jetzt, manchmal gibt es da Kollisionen und ein Stück von diesem Asteroid wird Richtung Erde geschleudert und von der Erde eingefangen. Das Material, das dann auf die Erde kommt, wird Meteorit genannt, kommt aber auch von einem Asteroiden, also ist der Körper, der im Weltraum
herumschwirrt, kreist. Also ihr habt eigentlich, wenn ihr Meteoriten habt, habt ihr Material vom Asteroiden. Aber es gibt ja jetzt Missionen, sogenannte Sample-Return-Missionen wie Hayabusa 2. Und da habt ihr Material von diesem Asteroiden erhalten, um das zu erforschen. Wie kommt sowas zu euch zur Erde? Ja, also es gibt diese Sample-Return-Mission. Und hier wird eine Raumsonde zu einem Asteroiden geschickt. Also Hayabusa war eine japanische Mission, wo eine Raumsonde zum Asteroid Ryugu geschickt wurde. Da wurden dann Proben gesammelt. Das heißt, ein Länder ist auf den Asteroiden zugeflogen, an die Oberfläche mit der Oberfläche zusammengestoßen. Und bei diesem Zusammenstoß sind Stücke freigesetzt worden, die dann in eine Röhre geflogen sind. Und nachher hat man die Röhre wieder abgedeckt und ist wieder zurückgekommen auf die Erde. Und es gibt drei kritische Phasen. Das eine ist der Start, weil es nicht so einfach eine Rakete in den Weltraum zu schießen, auch wenn das häufig geschieht, aber es geschehen auch Unfälle. Dann das zweite ist wirklich eine Probe zu nehmen von einem Asteroiden, damit man auch Probe hat. Das ist ja alles dann mit einem Roboter, muss man fernsteuern. Und dann der dritte kritische Moment ist, wenn dann das Material oder die Raumsonde zurückkommt, in die Erdatmosphäre eindringt, damit das auch weich landet, dass man nachher die Probe messen kann und nicht irgendwas, das an der Oberfläche zerschellt ist und kontaminiert worden ist. Jetzt diese Proben, die da kommen, das ist ja teuer, um das zu holen. Ihr habt ja schon Meteoriten. Weshalb holt ihr dann überhaupt von Asteroiden Material? Ja, das Spannende ist, wir haben diese vielen Meteorite, aber von den meisten Meteoriten weiß man zwar, die kommen irgendwo vom Asteroidengürtel, aber man weiß nicht, welcher Körper das ist. Und das ist wichtig, um dann das Modell zu konstruieren für das Sonnensystem, um die Entstehung besser zu verstehen. Das heißt, diese Raummissionen erlauben uns dann, die Verbindung zu machen. Einerseits zwischen den Meteoriten oder Meteoritenklassen, es gibt ja ganz unterschiedliche, und dem Mutterkörper, den Asteroiden, wo die herkommen. Das ist was wichtig ist. Das andere ist auch, wenn natürlich das Material auf die Erde fällt, zum Beispiel in die Wüste, und da für 100 Jahre herumliegt, dann wird es kontaminiert, dann verwittert es. Und wenn man das direkt vom Asteroid holt, kann man schauen oder sicherstellen, dass das nicht kontaminiert ist, dass man wirklich nur das extraterrestrische Material hat und nicht irgendwelche Kontamination von der Erde. Und das ist wichtig. Man kann dann wieder den Vergleich zum Meteoriten machen und schauen, okay, das und das ist Kontamination, das und das ist wirklich Original vom Asteroiden. Jetzt Hayabusa 2 ist nicht die einzige Asteroiden-Mission. Gibt es eine spezielle, die dich im Moment beschäftigt? Das ist so. Wobei jetzt, im Moment messen wir gerade Hayabusa 2. Also wir haben 20 Milligramm bekommen. Das ist ein kleines Brösmeli. Das ist nicht sehr viel zum Analysieren, aber da kann man schon recht viel davon draus ziehen, wissenschaftlich. Die Mission, die wirklich ebenfalls extrem spannend ist, die auch Material von einem Asteroiden eingesammelt hat. Der Asteroid heißt Bennu, das ist eine NASA-Mission, die heißt OSIRIS-REx. Und da sollte das Material zurückkommen im September. Und das Spannende daran ist, die Japaner haben etwa 3 bis 5 Gramm zurückgeholt. OSIRIS-REx sollte 60 Gramm zurückbringen. Das heißt, wir haben sehr viel mehr Material, das wir analysieren können. Und wir sind an der ETH auch Teil von diesem Science Mission Team. Das heißt, wir sind dabei in der Mission selbst und wir werden dann, hoffentlich, wenn die Landung gelingt, im September Material bekommen zum Analysieren. Diese Asteroiden, die haben ja viele Rohstoffe auch drin. Interessant für die Wirtschaft. Es gibt Firmen, die bereits davon träumen, Asteroiden-Mining zu betreiben, also Rohstoffabbau. Ist das eine gute Sache? Da kann man geteilter Meinung sein. Momentan ist es so, dass es sich noch nicht rendiert.
Also es sind noch ein bisschen Zukunftsgedanken. Und es ist schon so, zum Beispiel das hier, ein Eisenmeteorit, da gibt es viele Rohstoffe drin, die sehr wertvoll sind, wie zum Beispiel Platinum oder Gold, in viel höheren Konzentrationen als normalerweise hier auf der Erde. Das heißt, man kann das schon machen. Es kommt dann natürlich darauf an, oder mit anderen Worten, ist auch eine ethische Frage. Das heißt, man müsste dann zu diesem Asteroiden gehen, den ausbeuten, zerstören. Und da ist die Frage, dürfen wir das als Menschen? Also dürfen wir einen Asteroiden zerstören, ausbeuten, nur für unseren Vorteil, um die Zivilisation zu unterstützen, wie wir sie kennen, oder nicht? Also ich denke, das muss jeder für sich beantworten. Ist noch ein bisschen Science Fiction, könnte aber Wahrheit werden in einigen Jahren. Wir sind bereits am Ende des ersten Teils unseres Gesprächs angelangt. Wenn Sie wissen möchten, wo Maria Schönbächler kürzlich erst gewesen ist, um eben nach Meteoriten zu jagen, dann schauen Sie sich auch den zweiten Teil an. Ich freue mich, wenn Sie wieder dabei sind.